So, hallo ihr Lieben, ich bin's, eure Sandy. Ja, ich lebe noch. Und zwar geht es heute um alles rundrum um Halloween. Ne? Hier seht ihr Free Body Skin, also ne, 50%. Und oh, ich sehe hier auch mal was von Katwa. Das ist ja mal sehr nice. Sonst lese ich immer hier den geilsten neuen Scheiß. Entschuldigung, dass ich den Body hier so verabscheue, aber ich komme damit überhaupt nicht klar und ich verstehe nicht, warum da jetzt dieser große Hype ist. Aber na gut, zum Glück machen sie ja noch für Maitreya und für Katwa. Also muss ich mir darüber keinen Kopf machen. Ne? Hier ist Make-up und dies Ganze, ne, für Augen und hast du nicht gesehen. Also dieses hier ist, ich bin gerade momentan dabei, gerade dabei, euch, wie gesagt, euch das so schön hier zu zeigen. Und wie ihr seht, momentan ist hier es ist SL-Zeit, geht auf 4 Uhr. Also ein bisschen Lack hat man, ja, weil natürlich die ganzen Sachen müssen von der Grafikkarte geladen werden, ist klar. Und, Entschuldigung, und ja, ne, alles hier rundrum um Schuhe und halt Shopping. Ne. Da brauche ich euch nicht weiter drüber weiterzugehen oder so, weil es gibt ja vieles bei Shopping. So, es gibt aber allerdings nicht nur Shoppings-Event bei Halloween. Es gibt viele Halloween-Feste, es gibt auch Halloweens Sims, wo man sich Verschiedenes angucken kann. Ne? Und ja, und es gibt natürlich auch für die Leute, die jetzt wie ich auch ab und zu machen, dieses Crafting. Ne? Weil ja viele immer diskutieren, wenn ich so auf Twitch unterwegs bin bei verschiedene und sagen, Second Life ist ja sowas von langweilig und sowas von out. Man weiß ja nie, was man machen soll. Ja, das ist das Problem. Und warum ist das Problem? Weil es fehlen an Leute. Ja, ich bin äh, ja auch am Machen und am Tun und am Gucken, was kann ich euch noch mal so zeigen und so. Ich bin gerade an etwas dabei rauszufinden und recherchieren, aber da kann ich noch nicht so viel davon sagen, weil das muss ich erst noch mal ein bisschen mehr studieren. Ne? Und mehr möchte ich da jetzt mal zu nix sagen. Da lasse ich das jetzt mal ein bisschen im Hintergrund für euch rattern. Ne? Und wie ihr seht, man kann hier rumlaufen. Ich weiß gar nicht. Ach so, ja, da war die Tür für die andere Halle. Ne? Wie ihr ja sehen tut hier, wenn der mal hier unten die Karte aufmacht, hier unten. Ähm, ne? Da könnt ihr gucken, wo was ist. Also wie viel das jetzt hier alle sind. Ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Also wenn ich es richtig gezählt habe, müssten 16 sein. Ja? Und ich gucke gleich mal, ja, ihr seht oben in der Ecke die Ziele. Ne? Da gucken wir gleich mal, was eventuell noch so los ist auf Halloween. Und ich sag mal ganz ehrlich, wenn ich mal ganz ehrlich sein soll, wem's in SL langweilig ist. Es gibt so viel zu machen. Man kann RP machen als GTA, als Mittelalter. Man kann für diejenigen, dafür sich interessiert, man kann Gore-RP machen. Ja, man kann Crafties machen. Man kann
Man kann Linden sammeln gehen. Es ist nicht immer nur Clubs und Shopping und dies Ganze. Man muss mal SL ein bisschen anders da betrachten. Es heißt ja nicht umsonst, es heißt ja einfach nicht umsonst übersetzt zweites Leben. Ne? Es ist dir ja auch in Real Life nicht langweilig. Gut, es kann natürlich Leute sein, die es langweilig empfinden. Ja, aber man hat ja in Real Life auch Arbeit und zu tun und zu machen. Und so ist es hier in Second Life auch. Ja, meint er, meint er, die Leute, die hier die ganzen Klamotten und Avatare und alles erstellen, denen ist langweilig? Ich glaube eher mal nicht. Gut, es geben vielleicht hier und da mal, was leider der Fall ist, auch viele auf, ja, weil es eventuell nicht mehr so ist, wie früher ist. Früher war das so. Müsst ihr euch vor ein paar Jahren, ich bin ja jetzt schon ein bisschen älter in SL, wo ich in SL angefangen habe, das war ungefähr so vor 5, 6 Jahren. Mal gucken, wie alt ist eigentlich Sandy, lol, mal so nebenbei. Oh, schon 7 Jahre. Ähm, also vor 7 Jahren war das so, da haben noch viele, was sie verkauft haben, konnten sie sich umschreiben lassen, beziehungsweise zurücktransferieren und konnten damit sein richtiges Leben finanzieren. Es gab wirklich viele, ich mag mal zu behaupten, dass es heute auch noch irgendwie geht, aber dadurch die eine Firma dazwischen ist, ne? Ähm, dadurch die eine Firma dazwischen ist, ähm, kann es natürlich passieren, dass es nicht so leicht geht, ne? Dass man sich die Linden, was man verdient, in SL umschreiben kann aufs richtige Konto. Das funktioniert, das kann man machen, ja. Aber man darf es nicht übertreiben. Ne? Und viele haben früher dadurch halt in SL viel verdient, ne? Und haben dadurch also im richtigen Leben damit gelebt, also die Miete und alles bezahlt. Ne? Da kenne ich einige. Einer hat ein Auto designt oder Autos gemacht hier in SL. Weiß nicht mehr, ob der noch da ist. Auf jeden Fall hat er auch gesagt, ich tue dann ab und zu das Geld auf mein richtiges Konto, was über ist, damit ich gut leben kann. So, und hier bin ich bei einem, den kann ich euch nur sehr gut empfehlen, sehe ich gerade. Gut, dass der Laden hier ist. Ihr seht verschiedene Häuser. Ja, die Häuser sind zwar nicht günstig, ne? Zum Beispiel gucken wir mal, was das hier kosten soll. 213 Linden zum Beispiel. Das ist auch ein schönes Haus zum Beispiel, ja. Es gibt diese und da kann man zum Beispiel auch mal nach Häusern gucken. Ne? Und bei manchen, die haben auch die Landmarke dabei oder hier beim Gift, ne? Ihr seht hier zum Beispiel, klicke ich mal hier drauf, ne? Hier auf Dings und dann seht ihr, bekommt ihr zum Beispiel, ne, das hier oben bekommt ihr dann. Und wenn ihr das dann hinstellt und auspackt und so weiter und so fort, habt ihr garantiert die Landmarke auch mit bei. Ne? Ups, Entschuldigung. So. Ach, hier seht ihr. Hier zum Beispiel heißt es ja Landmarke. Ne? Da klickt ihr dann da drauf und dann könnt ihr euch die Landmarke kopieren. Ne, und ist zwar ein bisschen lackhaltig, die SIM, ne, weil natürlich die ganzen Dinger, ähm, die ganzen Sachen gerätzt werden müssen. Ne. Sieht schon, sieht schon schön aus, ne? Kaminofen schön.
Ja, ne, das kann man jetzt auch zweideutig sehen. Das kann man als Halloween sehen. Manche sehen aber auch diese Grabstätten ein bisschen anders da, wie es in Real Life eigentlich leider auch so ist. Und das ist auch leider so. Das ist das ist wie in Real Life, ja? Das SL ist wie in Real Life. Wenn du in Real Life leider aus dem Leben gerissen worden bist, kannst du dich in SL auch nicht mehr einloggen. Es gibt eventuell die Möglichkeit, ja, dass ihr eventuell, wenn ihr gute Freunde oder so gewesen seid, dass es dann heißt, hier komm, ich gebe dir dein Profil, beziehungsweise ich gebe da meinen Avatar mit Passwort, dann kannst du dich natürlich wieder einloggen. Ja, aber ich glaube mal nicht, dass es für dich als leicht ist. Für mich wäre ich könnte das nicht, ja? Bei mir ist zum Beispiel auch vor kurzem ein guter Freund verstorben, der von Kraftis her gut kannte. Ne, der ist in Real Life leider an Krebs verstorben. Auch wenn der mir sein Passwort und alles gegeben hätte, ich könnte das nicht. Ich hätte das nie mehr wieder gemacht. Ich hätte den einfach auch nicht gelöscht, den Avatar, aber ich hätte ihn einfach nicht mehr wieder angeholt. Das, nee, es wäre was anderes natürlich, wenn er noch am Leben gewesen wäre und man hätte ihn, ihn helfen können und so weiter und so fort, ne? Aber, ja, ich verstehe es in manchen Situationen einfach nicht, wie einem langweilig sein kann in SL. Man muss ja nicht unbedingt hier zum Beispiel auch was kaufen. Ja, man muss es ja nicht. Sind wunderschöne Kleider, klar, keine Frage. Ne? Wollen wir mal gucken, was das hier kosten soll. 150 Linden, ne? Jedes einzelne, jede Farbe 150 Linden. Da kann man sich auch ein bisschen ausrechnen oder umrechnen, wenn der oder diejenige, der das macht, oder wer das macht, vielleicht auch eine ganze Gruppe, ne, die das machen, sind wunderschöne Kleider, keine Frage. Ne? Und 150 Linden in der Hinsicht, ähm, sag ich mal, ist noch genug okay. Ja, ist okay. Ist alles okay. Alles gechillt. Aber wenn ich dann auch natürlich auch Kleidung sehe, die, was weiß ich, 300, 400 Euro, sage ich guten Morgen, Linden kosten, ja, dann frage ich mich auch guten Morgen. Ne? Einfach mal hier so ein bisschen durchgehen, mal ein bisschen schlendern, man tut was, ja. Und eventuell trifft man dann Leute und macht und tut. Ne? Aber tut mir bitte einen Gefallen und geht den Leuten nicht unnötig auf den Geist. Ne? Es gibt so wunderschöne Sachen in ganz Second Life, wie in Real Life. Ja, es gibt Halloween, es gibt Oktoberfest, es gibt bei verschiedenen Clubs, die feiern oder haben Oktoberfest gefeiert. Es gibt viele, die feiern Weihnachten und so weiter und so fort. Es wird auch demnächst irgendwann, wenn hier Halloween rum ist, wird es auf derselben Platz, wird dann umgestaltet, ja, wird komplett umgestaltet, wird dann wieder vorbereitet für Weihnachten. Ne, wenn Halloween kaum hier rum ist, wird alles dekoriert und dann werden die Leute angeschrieben, die einen Laden haben, willst du hier mitmachen? Und der Laden kostet so viel Miete und so weiter und so fort in der Zwischenzeit. Ne, die müssen natürlich auch Standgebühr bezahlen hier, die Leute. Ne?
Ist wie in Real Life auch. In Real Life musst du auch, wenn du ein Geschäft hast oder ein Restaurant hast oder so, musst du auch Miete oder Pacht bezahlen. Ja, so ist es auch hier in Second Life. Es ist nun mal so. Wer in Second Life ein Haus haben will, muss Miete bezahlen. Wer in Real Life ein Haus hat, muss Miete bezahlen, ob es ihm gefällt oder nicht. Oder bekommt halt die Miete vom Sozialamt oder vom Bürgergeld oder so, keine Ahnung. Ja? Man muss in Real Life genauso ackern und machen wie in Second Life auch. Ja, man kann sich ja natürlich auch hinsetzen und kann nichts tun. Ne? So, seht ihr. So, aber das soll keine Shopping-Tour werden, großartig. Gucken wir doch mal, hier ist jeder Halloween-Shop. Da ist er hier vorne gleich bei den Zielen. Gucken wir doch mal hier, was es sonst noch so gibt. Ähm, ach, das sieht lustig aus hier. Da gehen wir mal hin. Da springe ich noch mal hin mit euch. Das sieht lustig aus. Ich mache mal den Ton aus, weil ich mache mal hier den Ton aus, sonst wird er wieder Happy Halloween. Seht ihr? Und das alleine macht schon Spaß. Ja, einfach mal in den Zielen durchgucken. Ihr seht, meine Grafikkarte ist heute nicht so mein Freund, aber ne, ihr seht es hier, kann man zum Beispiel sich als Skelett machen. Ne? Natürlich sind das in vielen Situationen jetzt bei den Zielen, wo ich momentan euch zeige, zum Beispiel, ähm, sind zum, wie ihr natürlich seht, zum Shopping. Ne? Aber hier ist nicht nur Shopping. Ne? Hier kann man zum Beispiel Karussell fahren. Haben sie lustig gemacht. Haben sie schön gemacht. Muss ich wirklich sagen. Ne? Hier Karussell oder Clown. Es gibt auch in Second Life viele, die machen zum Beispiel Theatertanz. Ja, kann man sich auch für interessieren. Model zum Beispiel fällt mir gerade ein. Ne, eine gute Freundin von mir ist Model. Ja, weiß nicht, ob man hier einfach mal reingehen kann. Ist nichts drin. Haben sie auch lustig gemacht, ne? Oha. Ja, jetzt werde ich natürlich zu irgendwas gezwungen, in Anführungsstrichen, zu tun. Aber man muss es ja nicht tun. Ne? Wunderschön gestaltet hier diese. Ich glaube, die tue ich euch mal unten drunter unter dem Video verlinken. Da könnt ihr mal ein bisschen hier euch umgucken. Ne? Ich will gar nicht wissen, was das für eine Arbeit gewesen ist. Das muss Tage, Wochen lang, das ist pure Liebe hier. Das ist pure Liebe an Details. Ja? Das Ganze hier umzugestalten und machen und tun. Ne?
Wir gucken gleich mal im Reiseführer, fällt mir gerade ein, das Video soll nicht so lange werden. Hoffe ich. Ja. Gucken mal, ob wir hier rein können. Irgendwie. Sieht lustig aus, das Gebäude. Und dann gucken wir mal gleich im Reiseführer, was sie so alle anbieten an Halloween. Ich habe nämlich jetzt schon gesehen, es gibt ein Event für Weihnachten, habe ich jetzt schon gesehen. Gucke mal. Ist das nicht schön gemacht? Gerade, apropos auch, wie ich das natürlich hier auch sehe, ne, habe ich auch ein Video gemacht, wo ich einen Zippo geheiratet habe in SL. War ein wunderschöner Tag. Und die Vorbereitungen davor zu treffen und machen und tun, ja, Kleid aussuchen und so weiter und so fort. Das hat Tage gedauert, Wochen. Ne, und hier kann man zum Beispiel dann feiern. Ne? Wunderschön gemacht. Wirklich wunderschön. Halloween-Zeit oder so. Als, ne? Kleiner Spoiler-Alarm. Ne? Achtung. Ähm, ne? Viele sind ja Vampire in SL. Und machen natürlich auch einige. Immer mal so eine Knoblauchkette, wer das nicht will, aktivieren. Das war früher schlimm. Apropos Vampire fällt mir auch wieder eine Story ein. Das war früher ganz schlimm vor 7 Jahren. Da musstest du aufpassen, dass du nicht gleich gebissen wurdest. Das war schlimm. Heutzutage dürfen sie zum Glück nicht einfach so losbeißen. Ja? Heutzutage müssen sie vorher fragen und das finde ich auch gut so. Ne? Es gab eine Starter-Sim für Startavatare, da haben sich nur die ganzen Vampire aufgehalten und haben gleich los angefangen zu beißen. Die erleben natürlich jetzt auch wieder eine neue Neuerwartung, ne? Halloween, Vampir, ne? Ähm, aber auch schön gemacht hier. Wunderbar gemacht. Und ich muss auch irgendwie zugestehen, auch ziemlich versucht nicht ich verlaufe mich natürlich jetzt hier wieder, ist klar, ähm, auf lackhaltig, auf den Lack geachtet. Ne? So. Und natürlich, dass ich das nicht am übelste vergesse, bedanke ich mich erstmal bei den ganzen Leuten, die Kommentare unten drunter schreiben und tun meinen Kanal abonnieren. Ne? Mal so, noch mal so nebenbei. Wie gesagt, aber es ist kein Muss. Ne? Ich möchte euch jetzt nicht zu zwingen, wie die meisten. Och, lasst ein Abo da. Nein, das müsst ihr entscheiden. Das tut ihr ganz alleine entscheiden. Das tust du als Zuschauer ganz alleine entscheiden. Entweder lässt du mir ein Abo da oder erfreust dich einfach nur auf meine Videos. Nur es wäre halt schön, wenn ich andere Videos kommentiere, dass man da zum Beispiel zumindest mal ein Dankeschön äh, ähm, mal zurückschreibt oder so, wenn ich dann mal drunter schreibe, bei so einigen, ähm, die auch über SL-Videos machen und schreibe mal drunter schönes Video oder so, dass man sich einfach mal höflicherweise bedankt. Das macht man so. Ne? Ihr seht hier, schreiendes Kind. Ne? Das ist zum Beispiel hier auch ein Club. Auch geil gemacht. Ne? Ihr seht, man kann so viel umgucken. So, dann wollen wir mal gucken. Also, ich habe gesagt Reiseführer, ne? Wollen wir mal was gucken hier?
Ähm, ja, gucken wir mal, ob es funktioniert. Reiseführer. Ne? Und ihr seht hier, ne, seht ihr auf den ersten Blick, ähm, wo was los ist, ne? Wo man so hingehen kann. Was man so alles so machen kann, Halloween-Zeit, ne? Gibt natürlich verschiedene Sims, wo man Halloween feiern und machen kann. Ja, dann will ich mal zusehen, dass das Video jetzt nicht allzu lange wird. Ich denke mal, so 26 Minuten ist okay. Ja, ich hoffe, es hat euch soweit gefallen und freue mich auf die nächsten Videos. Freue mich, dass du zuschaust. Ja, und vielleicht hat es dir ja was geholfen, weil großartig Videos brauche ich nicht machen. Das machen einige, ne? Das machen einige in SL. Das brauche ich nicht tun. Es gibt natürlich auch viele, die zeigen Events, ne? Und tanzen und so. Da könnt ihr auch mal, könnt ihr auch gerne mal drauf zugreifen und drüber schauen. Die machen das auch wunderbar und klasse Videos. Ne? Also, bis dahin, eure Sandy.